Ja, grüß dich miteinander. Hier in meinem Büro. Ja, das ist jetzt mein Büro. Ja, ich weiss, das ist das Büro von I Expect to Die, aber das wollen wir heute nicht spielen. Es geht ein bisschen darum, wir wollen ein bisschen erzählen, halt doch einfach die Schnurren. Was kann man in so VR-Spielen alles, oder? Was ist alles möglich in einem VR-Spiel? Kann ich eins rauchen, wenn ich will? Das kann ich. Und ich nehme es natürlich nicht so realistisch wie möglich, probiere es authentisch zu haben, oder? Man muss jetzt nicht durchdrehen. Aber, oder, ist es okay, go Zombies killen und so? Klar ist es super gut gemacht und so. Aber die meisten haben nicht Angst. Jolo, du hast das noch nicht unterschrieben. Ja. Hallo? Fährt halt einfach schon ein, oder? Und ja, die meisten würden einfach davon säckeln. Aber ich probiere natürlich immer in einem Spiel wirklich standhaft zu bleiben. Ich bin auch standhaft, ich säckle nicht davon. Ja. Ja. Abhauen. Ja. Sind wir zu viel? Abhauen. Da! Das hure Drecksviech hat mich geklopft. Weil, ja, ich weiss, ich bin sicher hier, oder? Ja, ich hocke ja, ich bin ja nicht im Spiel in, ich hocke ja noch jemand anders. Mit so Zombies und Skelett. Da, mit denen ist dann gar nicht gespass, oder? Also, die sind schlau, die kannst du nicht einfach grad so einfach killen und ja, da musst du wirklich aufpassen bei denen. Kann man dir irgendwie behilflich sein, oder? Aber ich bin eigentlich nicht so, also ich kann jetzt nicht irgendwie go Skelett foltern oder mit denen go spielen oder so. Mal das Füßchen, komm. Komm. Nicht durchdrehen, ganz ruhig. Weißt du, da, im oberen Teil hier. Oh, komm, lies es selber. Da, komm. Komm, ganz ruhig. Ja. Oh. Ja. Nicht gespielt da. Oh, ab. Oh, weg. Oh, nein, einfach wegputzen und weiter, oder? Man muss da jetzt nicht noch grosse Käube rum. Weiss doch auch nicht, ob bewegen oder rumschleifen. So bin ich nicht. Ja. Ja, rein musst du. Oh. Baden. Gib mir das Messer. Ja, ist nicht mehr so stark, hä? Verdammt, Hure. Oh. Hoppla. In vielen Spielen kannst du natürlich auch nachher die Leute quälen, oder? Ja, dann immer ein schlechtes Gewissen mit mir selber, oder? Hey! Was zum? Lass mich sofort los! Nimm deine Hände weg! Hilf mir! Kommt denn niemand zu Hilfe? Pass mal auf, was du sagst, Bürscheli. Gang, reis. Watsch. Hey, läng mich nicht an. Sag dir's. Hey, rede mit dir. Was zum? Hä? Was zum? Guten Tag. Du bist ein Arschloch. Auch nichts an. Uah. Alexias Ja, verreis. Ja, schau. Lass mich sofort los! Ja, Fass sorry. mich nicht an! Entschuldigung, du bist... Ich meine, wenn jemand Angst hat vor dir in einem Spiel und er davon säckelt, dann lass doch den. Bei den Göttern! Ja, säckle nur, du Siech, komm. Hadi. Hier gab es ein Unglück! Ist einfach umgekehrt. Gehst du den nicht noch verfolgen, oder? Nein, nein. Nein, das machst du alles nicht. Das macht man einfach nicht. In vielen Spielen kannst du halt einfach auch alles kaputt machen, gegen, oder? Das ist wirklich gut gemacht, aber... Ja, nein, das muss jetzt einfach nicht sein. Geil, Scheiße. Ich finde, lass doch das Zeug in Ruhe, oder? Das ist nur Aggressionsbewältigung. Oh. Du musst jetzt dort nicht noch gehen, alles kaputt machen. Ging, ja. Denen macht das vielleicht Spass, aber also, mir finde ich das nicht so. Wow! Munition. Oh, ich schiesse eigentlich selten so ein bisschen im Zeug um, oder? Ich finde das nicht gerade so lustig, weil er kann schon viel in das Spiel Zeug in die Luft jagen. Das ist einfach nicht so meins, muss ich sagen. Oh, wirklich cool.